Ständig Alltag und so, immer dumme Zeug und so, dauernd die Andern und so, ich auf der Strecke wie so. Freunde, mir platzt hier gleich die Pfeife, du. Seit 1990 steh ich hier rum und jede Döhle pisst mir hier ans Bein. Die Tauben scheißen mir auch auf den Hut. Sag mal, du Schmalhans, was läufst du hier so tranklötig vorbei? Und was hast du da eigentlich für einen hässlichen Speckdeckel auf dem Kopf? Brauchst gar nicht so rammdösig zu gucken, sonst steiche ich hier gleich von meinem Sockel, du Hebelkopf. Und jeden Tag höre ich nur Drecksmusik. Aber dieses Jahr, dieses Jahr soll alles anders werden. Denn Lambert sollen auf dem Leidenwebermarkt spielen. Da läuft jetzt so eine Abstimmung im Internet. Das gab es früher nicht. Ich hab ja nicht mal ein Handy. Also müsst ihr jetzt für Lambert abstimmen. Wäre ich bei Facebook, würde ich Lambert wählen. Also, auf geht's. Und eins sag ich euch, wenn Lambert auf dem Jahnplatz spielen, geh ich da hin. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Bis zum nächsten Mal.